Ein Volk beliebt fürs gute Handwerk, für seine Ehrlichkeit und Fleiß. Himmel ohne Stern, die Arne hans dort aufgebaut, im fremder Land ganz unvertraut, hans geschuft und gab es ganz ein Jahr, zu schaffen, was ihre Heimat war. Es sind schon so viele Jahre vergangen, es ist weit weg, es ist so lang, dass dort, wo sie das aufgebaut haben, ist alles leer, ist nichts vertraut. Ich hans das noch mal, weil er sieh, ich mach mich auf und fahr dorthin, dort, wo er mal meine Heimat war, wo ich gelebt hans 20 Jahre. Es war ganz traurig, ich kenn Heiler, will an dem Ort gar nicht verweiler, weil was ich Katan mohl so gern, ist heiter Himmel ohne Stern. Auf dieser Erde, doch im Herzen sind wir uns ernannt. Aus guten Nachbarn wurden Freunde... Aus